Liebe Gemeinde, vor 2 Wochen haben wir hier bereits schon unser Krippenspiel aufgeführt und ich sehe auch heute Abend wieder einige unserer Darsteller hier mitten unter uns. Das war ein ganz großes Fest und hat richtig viel Spaß gemacht. Und eine unserer Darstellerinnen meinte dann nach dem Spiel zu mir, also im nächsten Jahr könnte man ja vielleicht so ein Sequel draus machen, also dass man jeden Sonntag im Advent ein bisschen von dem Krippenspiel spielt. Und ich dachte, das ist eigentlich eine super Idee, ist schon mal gemerkt. Dann habe ich mir überlegt, in dem Krippenspiel haben wir nichts gehört über die Perspektive des Wirtes in der Weihnachtsgeschichte. Also dachte ich mir, es ist doch vielleicht heute Abend einmal spannend, da ein bisschen genauer hinzugucken, wie das eigentlich für den Wirt der Herberge war an Weihnachten. Und ich weiß jetzt nicht so ganz genau, wie viele Kinder hier sind, aber ich habe heute auch was Kleines mitgebracht. Ich habe es nicht für alle gebastelt, dafür reichte meine Zeit nicht mehr, aber ein kleines Geschenk sozusagen, weil an Weihnachten, da geht es ja auch irgendwie um was Geheimnisvolles, man packt auch gerne Sachen aus und deswegen diejenigen, die so etwas bekommen haben, die können das jetzt mal zur Hand nehmen und es gibt so einen weißen Punkt an einem dieser Zacken hier und da können wir jetzt einmal zusammen gleich starten. Aber erst müssen wir einmal ein wenig in die Szene hineinkommen. Es ist Abend geworden, schon so richtig dunkel draußen. Nachdem sich die Gäste in der Herberge in ihre Zimmer zurückgezogen haben, da freut sich der Wirt jetzt endlich auf sein schönes, warmes Bett. Feierabend. Das Bett, das ist für ihn nämlich eigentlich der schönste Ort der Erde. Endlich Ruhe. Doch kaum ist er unter die Bettdecke gekrochen, da klopft es an der Haustür. Wer will denn jetzt zu so später Stunde noch etwas? Er steht etwas unwillig wieder auf, schlüpft in seine Pantoffeln, nimmt seine Nachtkerze und schlurft die Treppe hinunter zur Haustür. Er öffnet sie und blickt auf. Jetzt können wir den weißen Punkt quasi aufklappen und mal gucken, was sich dahinter verbirgt. Er sieht genau 2 Menschen. Einen Mann und eine schwangere Frau, die stehen da vor ihm und sein geübter Blick sieht ihre Not. Doch im Haus ist wirklich kein Platz mehr. Aber da fällt ihm ein, es wäre ja noch Platz im Stall hinter dem Haus. Da schickt er die armen Leute erstmal hin. Er schließt die Tür, geht wieder ins Bett und kuschelt sich unter seine Bettdecke. Endlich Ruhe. Genüsslich streckt er sich noch einmal aus und legt sich zurecht. Da klopft es schon wieder. Was ist denn heute nur los? Er steht auf, steigt in seine Pantoffeln, nimmt die Kerze, steigt die Treppe herunter und öffnet die Türe. Und jetzt geht es im Uhrzeigersinn quasi, also von Ihnen und euch aus gesehen, so weiter mit dem nächsten Punkt, mit der nächsten Zacke. Da verbirgt sich jetzt ein einzelnes Menschlein wieder dahinter, nämlich der Mann des Pärchens steht auf einmal wieder da. Hätten Sie vielleicht noch eine Decke für uns? Widerwillig sucht der Wirt im Schrank, findet schließlich das Gewünschte und händigt es dem Fragenden aus. Dann schließt er die Tür, jetzt aber wirklich richtig feste zu, und geht wieder hinauf ins Bett. Endlich Ruhe. Er ist noch nicht ganz eingeschlafen, da wird es auf einmal richtig hell draußen. Nicht nur nachthell, nein, so hell wie sonst nur am Tag. Und das kann man sehen, glaube ich, ja, wenn man die dritte Ecke aufklappt. Da sieht man nämlich einen Stern. So richtig hell wird's da draußen. Merkwürdig, denkt er sich, heute ist aber wirklich was los hier. Und dann klopft's auch schon wieder. Herrschaftszeiten, jetzt reicht's aber. Der Wirt wirft die Decke auf, springt in seine Schuhe, zieht die Kerze vom Tisch, rennt die Treppe hinunter, reißt die Tür auf und wir reißen nicht, aber klappen unsere 4. Zacke auf, wenn wir mögen, und sehen da ein kleines Schäfchen. Vor dem Wirt stehen nämlich jetzt 3 Hirten und die fragen nach einem Kind. Er versucht 1 und 1 zusammenzuzählen und sagt, ja,
da hinten im Stall sind Leute. Wirft die Tür ins Schloss, rennt die Treppe hinauf, wirft sich ins Bett, zieht sich die Bettdecke über den Kopf. Jetzt aber wirklich finito hier. Sie ahnen es schon, ihr ahnt es schon. Falsch gedacht. Jetzt klopft es aber richtig laut und bestimmt an der Tür. Voller Zorn und Wut springt er wieder aus dem Bett, reißt die Kerze vom Tisch, fällt fast die Treppe hinunter, reißt die Tür auf und schreit: Hinter dem Haus! Den 3 heiligen Königen, Zacke Nummer 5 mit der Krone, denen reißt es ja fast den Boden unter den Füßen weg, als der Wirt ihnen die Tür vor der Nase zuschlägt. So schnell war er noch nie wieder im Bett. Welche Leute habe ich mir da nur in meinen Stall geholt, denkt er sich noch, dreht sich um. Aber ehe er sich's versieht, da ist auf einmal die ganze Luft erfüllt von Gesang. Wir klappen die 6. Ecke auf und wir sehen diesen Engel, der da steht für diese himmlischen Gesänge. So schnell, wie unser Wirt im Bett war, ist er wieder draußen, fliegt jetzt regelrecht über die Treppe zur Tür hinaus und rennt zum Stall, denn er hat schon gemerkt, also irgendwas ist doch jetzt hier, was eigentlich auch ziemlich positiv ist und was er auf jeden Fall mal in Augenschein nehmen müsste. Psst, flüstern ihm 8 Augenpaare entgegen. Er schläft. Der Wirt schaut auf das Kind und schaut und schaut und schaut. Und langsam erscheint ein Lächeln auf seinem Gesicht und es beginnt förmlich zu leuchten. Ein Kind, das sehen wir jetzt, wenn wir den ganzen Stern einmal aufgeklappt sehen, hier unser kleines Jesuskind liegt da. Aber er spürt, dass etwas Besonderes von ihm ausgeht und etwas in seinem Herzen beginnt zu leuchten. Erfüllt von dem, was er gesehen hat, da läuft der Wirt jetzt zurück in sein Haus und weckt alle seine Gäste, die zunächst natürlich genauso wenig begeistert davon sind, wie er es zuerst war. Aber er ist der Meinung, die müssen jetzt auch alle dieses Kind sehen, das die ganze Welt verändert. Jesus ist geboren. Der Wirt, der hat etwas Besonderes erlebt. Und ich glaube, für ihn hat sich in dieser einen Nacht so einiges verändert. Er konnte sich einfach nicht satt sehen an dem, was er in der Krippe gefunden hat. Ich frage mich, was das gewesen sein kann. Und ich frage auch Sie und euch, was ist denn das Besondere für euch an dieser Geschichte, an Weihnachten? Beim Johannes, beim Evangelisten, da habe ich im 1. Kapitel den Vers 4 gefunden in der Vorbereitung auf heute. Und da heißt es: In ihm war das Leben und das Leben war das Licht der Menschen. In ihm war das Leben und das Leben war das Licht der Menschen. Und für mich ist in diesem einen Satz eigentlich die ganze Botschaft von Weihnachten zusammengefasst. Das ist das Wunder von Weihnachten, dass es nicht dunkel bleiben wird. Denn mitten in der Nacht, da bringt Maria den Heiland zur Welt. Mitten in der Finsternis kommt Heilung in die Welt. Mitten in der Dunkelheit scheint ein Licht. Und Gott fängt ganz unten an, da bei den Menschen, die im finsteren Lande wohnen. Nicht, weil er mit den Menschen, die zufrieden und glücklich sind, nichts zu tun haben möchte, sondern einfach, weil die im Finstern sind, das Licht und die Hoffnung ganz besonders brauchen. Die brauchen eine Hand, die hält, eine Stimme, die sagt: Fürchte dich nicht. Das Licht von Bethlehem, das scheint auch heute noch in der Welt. Und manchmal, da spüren wir es hoffentlich leuchten, unvermittelt, in uns selbst, in einem anderen.
Und ich glaube, es ist unsere Aufgabe, das Licht, das von der Krippe ausgeht, zu hegen und zu pflegen, wie eine Kerzenflamme nicht verlöschen darf. Christus ist unser Licht. Er scheint mitten in der Nacht, in der Dunkelheit der Welt, in unserem Herzen. Vielleicht sehnen wir uns manchmal selbst danach, noch einmal ganz neu anfangen zu können, so wie das Kind in der Krippe das Leben ganz neu beginnt. Gerade weil unser Leben so oft anderes für uns bereithält und wir wissen, wie kostbar die Momente von Geborgenheit und von Gehaltensein in unserem Leben sind. Wir sehnen uns gerade im Winter ja nach dem Licht, wenn die Tage kurz sind und die Nächte lang. Die Dunkelheit früh kommt und es lange dauert, bis es wieder hell wird. In ihm war das Leben und das Leben war das Licht der Menschen. Dieses Baby in der Krippe, das wird wachsen und das Leben so vieler Menschen verändern, bis heute zu uns. Es bringt uns das Licht und macht die Dunkelheit heller. Mögen wir uns heute gemeinsam daran erinnern, das Licht von Weihnachten, das wird nie verlöschen. Immanuel, Gott ist mit uns. Jesus sagt, ich bin das Licht der Welt. Wer mir nachfolgt, der wird nicht wandeln in der Finsternis, sondern wird das Licht des Lebens haben. Lasst uns gemeinsam daran festhalten und uns gegenseitig heimleuchten. Amen. Es freut mich außerordentlich, dass Sie durch diesen festen, kalten Wind trotzdem hierher gekommen sind, um das Weihnachtsfest und dieses heilige Licht miteinander zu teilen. Fröhliche Weihnachten. Sie haben alle im Eingang einen schönen grünen Flyer bekommen. Der wurde in dieser Woche kreiert, damit Sie wissen, wie es uns geht. Und der Martin-Luther-Kirche geht es finanziell, Covid-bedingt, sehr schlecht. Wenn es Ihnen gefällt, was wir hier tun, dann lesen Sie sich das ganz genau durch. Gehen Sie auf unsere Webseite, schauen Sie einfach mal nach, wow, was passiert hier eigentlich alles? Und da möchte ich gerne mit dabei sein. Wir laden euch alle herzlich ein, freiwillig mitzuarbeiten, uns finanziell das ganze Jahr zu unterstützen, denn diese Kirche ist offen und konstant für andere Menschen da. Dafür brauchen wir euch. Ich wünsche euch eine wunderschöne Weihnachtszeit. Genießt hoffentlich heute Abend ein herrliches Essen und das gemeinsame Zusammensein in der Familie und mit Freunden. Frohe Weihnachten. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse das Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe das Angesicht auf dich und schenke dir Frieden. Amen.